ist tot. Da sind sie. Was ist hier los? Auf, eine. Feind gesichtet! Feind! Feind! So, da ist Ruhe. Und der war anscheinend etwas höher. Feindkontakt! Scheißdreck. Das war jetzt weniger gut. Aber macht nichts, wir haben gespeichert. Feindkontakt! Der weg. Pass auf, wo is der hingekommen? Da drüben sitzt einer. Ich kann. Er ist weg. Das seh ich nicht. Genau, der Zaun im Weg. Ich sehe sie. Position halten! Verlass dich auf mich! Klar doch. Ich hab ihn getroffen. Da drüben. Dann nehmen wir die Sniper. Weg! Einer weniger. Da flackern's auch schon rum. So, dann haben wir Omad noch. Ja, was ist denn das? Der scheint kugelsicher zu sein, der Herr, aber nimmer lang. Gut, überzeugt. Was steht da? Achtung! Das andere kann man nicht lesen. No? Das Funkgerät können wir aber nichts machen, oder? Wenn wir da jetzt... Na. Oh, Spot. Medikit, gibt's da was? Das ist schön. Das ist auch ein schönes Bad, oder? So mit dem Fenster. Das schaut gut aus. Aber Feinde haben wir keine mehr. Jetzt werde ich mal da am Balkon ausschauen. Mit der Sniper. Un ich bin mer sicher, dass mer jetzt gleich die Kugeln um d' Ohrn fliegen. Oder aa net. Jetzt werren mer als nächstes mal do umischauen. Ja, jetzt geh aussi. Folgt mir! Okay. Okay. Verlass dich auf mich. Geh weg. Oder sind da hinten noch welche? Na, normal net. Sehn du ich zumindest koan. Oh, da is alles zu. Koaner mehr do, oder? Da liegt einer. Da liegt auch einer. Da liegen die anderen. Aber da hinten drin kann sich noch einer verstecken. Hier bleiben! So, es Holz der Wache. Und ich schau mich mal da um. So, am Speicher is keiner. Aber da unten is ein Büro. Die Hebel sind für nix gut. Hey, was? Dann haben sie sich vielleicht da drüben versteckt. Aa net? Ein Medikit. Wer kann denn das brauchen? Halt. Vielleicht die Nummer 3. Nehmen. Ja, der hat eh keins. Ja, geht die auf? Ja, wo sind die Herren? Das heißt, alle Gegner töten. Haben wir noch nicht erreicht. Aber es ist keiner mehr da, oder? Folgt mir! Okay. Okay. Verlass dich auf mich. Feind in Sicht! Feind gesichtet! Aha. Ich sehe sie. Wo? Verbündeter in der Schusslinie. In meiner Schusslinie. Verbündeter in der Schusslinie. Also die san da unten. Deswegen werren mer mol da owwe gehn.